Wenn du plötzlich gleich hoch bist wie der Spitz vom Matterhorn, dann passiert wieder mal etwas extrem Verrücktes bei Anna erfüllt Wünsche. Ich bin Anna Zöllig, erfülle Wünsche. Heute zusammen mit der Evelyn. Wir überraschen ihren Bruder, den Thierry. Einmal Helikopter fliegen, von dem hast du vielleicht auch schon geträumt, oder? Der Thierry träumt auch von dem und sein Traum, der wird Wahrheit. Dank der Evelyn, sie hat sich gemeldet auf srfkids.ch und zusammen überraschen wir ihn jetzt heute. Und er meint, es geht hier auf die Gornergratbahn, aber nichts da. Ich überrasche ihn und ich tue jetzt einfach mal so, als wäre ich so eine Kontrolleurin, die schaut, dass auch ja alle ihre Masken haben. Und dann schauen wir, wie er reagiert. Grüezi. Ich müsste da Masken anlegen. He? Noch keine Thierry in Sicht. Morgen. Das für Zunecca, das geht da hinten. Es tut mir leid, ich bin selber nicht von da. Ah, Excuse. Ja, ich weiss. Die Leute meinen, glaube ich, wirklich. Ja, jetzt kommen sie. Entschuldigung, bist du der Thierry? Ja. Du hast keine Maske an, bist du Elfi, gell? Ja. Alles richtig gemacht in dem Fall. Wie geht's? Gut. Was machst du? Da raufgehen. Auf den Gornergrat, freust du dich? Ja, dann muss ich dich jetzt leider enttäuschen, Thierry. Ich bin Anna und du gehst nicht auf den Gornergrat hoch, aber ich kann dir versichern, wir haben etwas anderes sehr Tolles vor. Ich habe eine Überraschung für dich. Und zwar ist Evelyn geschult. Hast du Bock auf ein Abenteuer mit uns? Ja. Also komm, wenn wir zusammen mal losgehen und ich verrate noch nicht, was wir machen. Dann schauen wir mal. He? Cool. Im Moment bleiben wir noch ein bisschen auf dem Boden. Mit dem Taxi fahren wir Richtung Heliport. Was hast du dir vorher gerade überlegt, jetzt da, wo wir sie abgefangen haben? Warum die Evelyn genau mich aussucht? Weil meine kleinen Brüder, mit dem macht sie viel mehr. Und mit mir hat sie ein bisschen mehr Streit als mit ihm. Oh nein, was denkst du jetzt, wenn du das hörst, Evelyn? Es stimmt schon, wir provozieren das viel. Aber wenn wir Frieden haben, dann sind wir eigentlich sehr füreinander da. Okay, jetzt, wir haben dich hier einfach überfallen, die Evelyn und ich, mit unserer Überraschung. Hast du irgendeine Vermutung? Oder Helikopter. Helikopter? Ist denn das etwas... Wie kommst du jetzt auf das? Ich habe sie sehr gerne und die Evelyn, die weiß es. Und ich wüsste nicht, was es ist. Was siehst du? Heliport Air Zermatt. Zermatt. Da freut sich jemand. So, deine Überraschung hat da mit dem zu tun. Kannst du da drücken? Den Lift bestellen? Der? Da, glaube ich. Oder ich weiss es gar nicht mehr. Oder wo ist jetzt da? Ah, da. Du kommst gar nicht. Wo kommst du hoch? Guten Morgen miteinander! Herzlich willkommen bei der Air Zermatt. Bist du der Thierry? Ich freue mich, dass ihr da seid. Schau, das ist unsere Überraschung, die Evelyn und meine. Du kannst da mal ein bisschen hinter die Kulissen von der Air Zermatt schauen. Du siehst, wie die Helis da fliegen. Air Zermatt, das ist eine Firma, die Helikopterflüge gegen Geld anbietet, die aber auch Rettungsflüge macht, zum Beispiel für Skifahrerinnen und Bergsteiger. So einen Rettungshelikopter zeigt uns der Aaron, er ist Rettungssanitäter. Was siehst du alles von dir? Knöpfe, Knöpfe und noch ein bisschen Knöpfe. Nicht schlecht, hä? Gut, kannst du dir vorstellen, für was das ist? Steuern. Genau. Dann haben wir da verschiedene andere Sachen. Dann kannst du den hier anstellen und dann fährt es schon noch andere rein. So, kannst du mal da einen Finger drin haben? Voilà. Das zeigt, wie dein Herz schlägt, siehst du? Du siehst, wie schnell es schlägt, 4 und 8. Ja, aber ich habe das Gefühl, der Thierry ist da tiefenentspannt, seinen Puls an. Voll, ja. Super. Jetzt tun wir hier nur den Kopf. Oh, du bist Jetzt tun wir ihn den formen. Ja, genau so. Also einfach ist es natürlich in Wirklichkeit. So. Ja, Siehst du, jetzt liegst du da drin. formstabil. Bequem. Nicht schlecht, gell? Und dann komme ich mit der Winde, lande dir Seil im Rhein. Und Du hängst das da rein. Kaum hat uns der Aaron alles an dem Heli gezeigt, kommt ein Notruf rein. Er muss sofort gehen. Fertig gespielt, jetzt muss er einen Menschen retten. Der Aaron und der Rettungsheli sind weg. Zeit, um mal schnell Pause zu machen. So, der Thierry geht um das Mittagessen, Zeit für uns, um mal schnell ein bisschen reden. Der Rundgang bis jetzt war ja schon toll gewesen. Ich meine, wer sieht schon ein Rettungsheli in echt und von so nahe? Aber das, was wir eigentlich machen, rauf gehen fliegen, das weiss er ja noch gar nicht. Das sagen wir ihm erst nachher. Was meinst du, wie reagiert er? Er wird sich sicher mega freuen. Ja, ist mega cool. Hast du mir gemulden auf srfkids.ch, dass das eine lässige Überraschung wäre für ihn. Warum denn eigentlich? Halt, er hat sein Gotti verloren und sein Götti ist auch nicht mehr da. Und halt das letzte Geschenk von seinem Gotti war ein Helikopter. Und er hat halt auch mega gerne Helis. Und darum habe ich ihm gedacht, dass ich ihm so die Freude machen könnte, wenn er halt mal könnte fliegen könnte. So, gut gespiesen. Ja. Sag noch schnell, wie war es jetzt? Jetzt haben wir heute Morgen hier ein bisschen hinter die Kulissen schauen von der Air Zermatt. Du hast mit dieser Crew hier zu Mittag essen. Was hast du so lässig gefunden bis jetzt? Die Helikopter anschauen. Am lässigsten. Was wäre denn so das, um diesen Tag perfekt zu machen? Helikopter fliegen noch. Selber fliegen? Oder mitfliegen. Mitfliegen. Ja. Also schau, Thierry, ich darf dir sagen, dass wir genau das jetzt machen. Wir gehen. Und zwar haben wir einen Piloten, Gerold. Zu dem können wir jetzt gehen. Und dann geht es hoch rauf, und zwar rund ums Matterhorn. He? Ist gut? Ja. Juhu. Jetzt weisst du, in diesen Heli gehen wir. Wie geht's dir jetzt gerade? Was geht dir durch den Kopf? Also ich freue mich einfach mega. Hui, und jetzt böckelt also auch mein Herz ziemlich deftig. Was für coole Sachen wir da bei Anerfüllt Wünsche immer erleben. Du kannst auch mal mitkommen auf so eine Überraschung. Kannst mir sagen, wer möchtest du überraschen und mit was auf srfkids.ch. Go. Go. Starten. So. Seid ihr alle noch da? Ja. Gut. Top. Der Geber, hä? Da über da rechts, das ist die Mischabelgruppe. Der mit den zwei Gipfeln, das ist der höchste auf Schweizer Boden, das ist der Dom. Schauen wir mal die Blöcke an, hä? Das ist der Eis da. Heiland, so ja. Thierry, magst du mal noch schnell dein Gefühl beschreiben? Stell dir mal vor, jemand, der das nicht mit eigenen Augen sieht. Was sagst du denn? Also, ich würde einfach sagen, er soll es auch mal versuchen, irgendwann oder so. So, und jetzt hoffe ich nur, dass wir hier drüber mögen, hä? Da über die Kante da. Sonst müssen wir hier vorne ab die Beine anlüpfen. Und das ist... Wow! Matterhorn! Das Matterhorn! Oh. Oh mein Gott! Oh. Ist gut? Ja. Geht's dir, Thierry? Und nachher wollen wir da aussteigen? Nein. Also ich bleibe drin, ich steige nicht. Ich auch. Gut. Ja, also ein mulmiges Gefühl im Bauch, aber irgendwie absolut abgefahren. So kann es gehen, wie Anerfüllt Wünsche. Puh, das ist wirklich crazy gewesen, ich kann es nicht anders sagen. Wir haben aber auch schon anderes Tolles gesehen, ich muss sagen, an das kommt, glaub, fast nichts an. Aber doch, wir sind auch schon in einer Luke von einem Zug gewesen oder im Steuerhaus von einem Schiff. Du kannst alles schauen auf srfkids.ch oder am besten abonnierst einfach unseren YouTube-Kanal, heisst SRF Kids. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ah! Gerald, was machst du? Ja, ich fliege den Heli voran. Oh Gott! Ach Gottchen!